So, hart umkämpft im Half-Life 2 Episode 1. In Exodus 19. Ich muss da noch das letzte Auto füre bringen. Wow, da fliegt noch ein Käfer drüber und ins Loch. Wo ist das Loch? Und nicht hier. Ich wahrscheinlich. Ich gehe ins Loch und tun. Da kommt gerade noch einer raus. Haha, Crash. Die Tür sind zu. Selber schuld, wenn ich da so Wetter. Sprengsätze legen. Oh, Achtung, es brennt. Aus, ich sichere die Straße. Was, ich Haus? Ich kann doch da drauf wählen. Ups, lag. Ah, wieder so eins, hä? Kann da kein Kühlschrank oder sonst was? Nein. Ich brauche da hinten Gewicht. Und Stein. Combines kann ich leider nicht mehr nehmen. Ist da noch etwas? Nichts. Die Steine kann ich einfach nicht nehmen. Den Stuhl nehmen wir noch. So. Keine Ahnung, ob das jetzt langt. Ich save jetzt einfach mal. Es kann mir zwar nichts passieren, aber ja, weißt du. Ah. Immer weniger. Das ist schon so, oder? Wieder? Warte, ich probiere es anders. Da hat sich nochmal so einen Stuhl gehabt. Wenn ich es jetzt schaffe, den irgendwie aufstellen. So nicht, so nicht. Ja, fast. Ach, egal. Wenn ich jetzt den einfach da unten quatsche. Der auch noch. Ah, die sind ein bisschen blöd, aber Stein vielleicht. Da, unten. Und die Teilers. Ah, das ist eine Rumbastlerei da. Gang unten da. Ja, keine Ahnung. Haha. Es hebt. Aha, Feuer ist gelöscht. Und jetzt? Nicht übel. Gehen wir nach oben. Ja, gehen wir doch mal rauf. Schau, ob es ein schönes Zimmer von uns hat. He? Sie ist immer so fröhlich. Ja, schon gedacht. He? Steh doch. Jetzt kannst du wieder herliegen. Da sehe ich eine Rollmine. Wow! Autsch! Alex! Bring es rüber und ich hole es. Sehr schön, wie das Teil abgeht. He? Da! Holzsplitter am Kopf. Ja, genau. Schön rein verwickelt. Ich denke, ich habe da eine blaue Straße. Okay, den erreichen wir nicht. Alex, komm! Den holen wir uns gerade da. Hey, gib mir das Medikit. Gordon, warte mal kurz. Hm? Wir kommen hier nicht durch, solange der Scharfschütze da ist. Hallo. Minenfeind. Komm doch mal zu mir. Bring's näher zu mir. Ja. Okay, du musst wieder fetzen da. Sniper. Jetzt muss man da gleich nochmal einen Save machen. Ja. Blutverlust festgestellt. Okay, es ist doch nicht so schlimm. Ahaha, erwischt. Also Granate. Oh. Granate, ja toll. Hallo? Guter Wurf, Gordon. Was sagst du? Der hätte mir fast den Kopf weggeschossen. Dein schöner Kopf. Ich kletter schnell hoch und schau mir an, was uns da erwartet. Mhm. Ich würde gerne die Leiter runterziehen. Ich habe irgendwie das Gefühl, dass es dort weitergeht. Aber zuerst dürfen wir Tomb Raider herself noch zuschauen. Ja, ich sehe die. Oha, sie haben die Straße da vorn versperrt. Lauf drauf zu, okay? Ich gebe dir von hier aus Deckung, bis du da bist. Wenn die Luft rein ist, komme ich nach. Aha! Okay, ich kann die Leiter wohl zu dir runterlassen. Ich schieß schnell den Riegel weg. Hab schon lang kein Gewehr mehr benutzt. Ha, macht aber nichts. Ah, hoi zusammen. Hoi zusammen. Hey, hey, Achtung, das war mein Fuß. Du bist gut. Lady, you're good. Da ist noch einer. Bam! Das war jetzt also jedes ein Headshot gewesen. Oh, das. Gut, ja, dann gehen wir mal dort rein. Da kann sie mir leider keine Deckung mehr geben. Was machst denn du für Geräusche, sag mal? Habe ich glaube noch nie gehört. Geschlossen. Ist das Alex? Ja. So, machen wir hier noch mal ein bisschen Platz zum Reinschiessen. He? Da, Alex! Genau. Reichst du am Boden? Nicht. Ja, so ein bisschen, wenn wir die Position haben und die ein bisschen offener machen, ist das nicht wirklich tragisch, oder? Es kann ja nur positiv sein. So, Alex, ist für dich. Oh. Grober Wechsel. Lebender Köder. Ja, bin ich doch. Oh nein, jetzt nicht mehr. Jetzt habe ich wirklich erwartet, dass da irgendetwas tut, aber in dem Fall nicht. Ja, mir ist es recht. Sehr, sehr. Jetzt sind wir auf der anderen Seite wieder draussen. Jetzt sind oben dann vom Gegner. Gut zu wissen. Fallen wir doch denen mal in den Rücken. Oder soll ich zuerst die Viecher zu? Nein, nein. Ah, mal muss ich fallen. Aha. Genial, hä? Ups, da ist es weg. Lang jetzt. Sollte schon. Ja, voll. Sektor überrannt, wiederhole, Sektor überrannt. Ah, jetzt hätte ich wahrscheinlich rein sollen. Okay, keiner mehr. Juhu! Gordon! Ja, komm. Los, come on, get in. Ah, da kommen noch mehr. Komm. Ach, auf! Alex. Mach auf. Tür kann ich nicht so machen. Gut, dass das vorbei ist. Oh shit. Oh nein. Der Reaktor ist wieder auf Katastrophenkurs. Die Übertragung wird doch noch gesendet. Ah, dann mach mal die fucking Türen auf, Lady. Los, los, los. Ach du Scheiße, ist das geschmolzen schon dort oben? Hä? Okay, gehen wir rein. Los geht's. Ja, endlich. Da war so die Zitadellenwand. Ei, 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 wann hört die Episode 1 auf? Also, nicht, dass ich es wünsche, aber ich finde es geil. Da haben wir ja ein richtiges Abschlusskapitel von der Flucht. He? So, geh weg, Alex. Weg, weg. Netter Schuss. Nice. 50 Combine-Vorschriften. Oh nein. Weg von den Türen. Oh! Ich stehe ja noch neben der Türe. Gib mir mehr. Wieso bist du leer? Oh, nice, nice. Equip, Equip, mehr Equip. Gut, das langt. Ja. Ich sag sonst gerade mal in diesem sicheren Raum Tschüss miteinander. Bis zum nächsten Mal. Das will ich noch. Man sieht sich. Peace!